Der Manfred Greger, Präsident von der Umweltkommission, hat Leute begrüßt. Was gut ist, was nicht so gut ist. Und ich hoffe auch, dass ich sagen kann, wie sieht also der Bösch in 20 Jahren aus. Der Vierster Dan Sanipoli hat uns kurz erklärt, was für ein Tourhemer das möchte. Hier sagt, wir gingen eine Wanderung durch den Brucher Allerlinger Birsch machen. Vielleicht just ganz kurz zu mir. Wie gesagt, das ist ein Reveille-Viersteller als Schöffling-Center 1994. Und ja, ein Schöfflinger Seng von Menge Gemengen. Es sind also drei, mehr Reveille besteht aus 3 Gemengen, das Schöffling, Kehler, Remmling. Durch Klimaveränderung an die drische Summeren stirben Kronen von den Buchen an Eschen auf. Wir am Decke bestanden, gibt es so, die Beem, die noch gesund sind, die können in Ruhe stehen bleiben. Ne? Wie ist dann eigentlich mit der Revolution von den Böschzecken, mit den mehr wärmen an drischen Summeren? Ja, also die Böschzecke sind massiv da. Hauptsächlich nur, also wenn wir Trockenrasen sind, also da, die Leute, die sich in der Corona-Zeit, wenn ich mal gucke, die Luche ja da überall verbreitet, wie auf der Plage. Also ich weiß nicht, wie viele Zecken die abgegriffen haben. Weil viele Leute kann durch den Busch gehen, sorgen wir als Forstverwaltung dafür, dass die Tiere erst von den Bäumen regelmäßig Wäsche geholt gehen. Damit machen wir die mehr sicher. Wir müssen natürlich gucken, wenn es noch mehr fragil geht, bis wir also aufhängen zu brechen, da muss man wahrscheinlich so lange Weg, wenn es aber umlegen. Ja. Hier weist der Vierste uns die Site, die von der Böschspielschule benutzt wird. Hier erklärt uns, dass für uns 10 Jahre zu Remmling den ersten Eichenprozessionsspinner gesehen ist. Von Mai bis Juni, am 3. Stadium, ist er am gefährlichsten. Der Bandheder hat festgestellt, dass Merlen und Kuckucken sie gehen holen. Das ist von hinten. Das von hinten, ja. Okay. Das ist das noch ein Nasstur, oder? Ja, ich weiß nicht, Nachtstuhl dran, ich weiß okay, Nachtstuhl, sie gehen dann noch viel Bier, das spielt. Okay. Sie fressen Bier? Ja, sie fressen Bier. Okay. Was gefährlich ist Eichenprozessionsspinner sind Tore, die hier Wirkung 2 bis 3 Jahre behalten. Den Umweltminister gäbe aber wenn es den anderen Tieren vermeiden, für viel Bioziden anzusetzen. Der Vierste erklärt uns, dass ab 2016 der Brucher Allerlinger Birsch, die 267 Hektar groß sind, zum Naturschutzgebiet klassiert wird. Das Naturschutzgebiet geht von Schöffling bis auf Kehl an Täting an die andere Richtung bis auf Bäsch. Wenn's de Bodenbrüter goufe verschiedene Weher für die VV-Wanderungen gespart und haben müssen an den Hirsch verloren gehen. Auch Mountainbike-Fahrer sollen die Weher benutzen, die für sie markiert sind. Die grossen Löcher am Busch kommen durch Stoffhalle von den Galerien. Und dafür mir das mich aber auch ein bisschen der Charme von der Gegend aus, von der Wehe heute. Das ist einfach Charakteristik für die ganze Minnetzgegend. Durch den vielen Kalkgehalt am Boden ist das Buch der Baum, den am besten weist. Wenn's dem Covid-19 konnten sie dieses Jahr keine Schulklasse rufen, für zu weisen, wie sie die Bäume mit den Pferden rausziehen. Die Pferde, gehen die dann an der Turfverwaltung oder sind das dann die da lohnt oder wie mehr das? Das sind von Firmen. Ne? Also mehr als Verwaltung haben kein Agent. Pferd benutzt für den Busch zu schonen, weil durch die schweren Maschinen wird der Boden zu viel beschädigt und es dauert mehr wie 100 Jahre, bis das Mikroorganismen sich regeneriert haben. Die hat ja schon bestimmt doch schon mal hören, dass wir von Altholzinseln geschwärzt haben. Oder Biotopbeem. Das wäre auch relativ oft auch in den Medien. Und das ist so, durch Zertifikation, die meisten Böscher hier in Lützeburg, die meisten Gemengen an Staatsböscher, die sind zertifiziert. FSC oder PFC. Schöffling hat das Label FSC gekriegt, das bedeutet, dass Büscher schön behandelt gehen. Für die Bäume aus den Büschern zu holen, gehen die Schneisen angelöst, die Minimum 40 Meter auseinander müssen sein. Damit wird verhindert, dass die schweren Maschinen quer durch den Busch fahren müssen. Es sollen noch so viel wie möglich die Weher, die existieren, benutzt gehen.
Mit diesem Label gehen Beem gezeichnet und sogar bei der Weiterverarbeitung befindet sich diesen auf Alban. Fertige Produkt, sie wird Breder, Kaffee, Bohlen, fanden wir das Zeichen auch am Fachhandel herum. Hei Schöffling, das ist eine Gruppezertifizierung mit Kehler Römmling zusammen, weil das ja auch Travailler aus sich möchte. Das ist eine Gruppezertifizierung, weil der nicht so viel Hektar Bösch hat und die anderen Gemeinden noch nicht. Das heißt, Böscher sind FSC zertifiziert. Die zweite Kondition für das Label zu kriegen, ist, dass auf all Hektar Bösch sich ein Biotopbaum soll befinden. Das Beben gibt mit einer Plakette gezeichnet. Ein Biotopbaum kann auch aufgestorben sein, den dann als Wohnung für verschiedene Tierarten dient. Auch ganz Parzellen gibt gezeichnet, weil heute nicht mehr daran geschafft, so dass die Natur sich selber überlos ist. Wie gesagt, hier ist eine Altholzinsel und dann haben wir noch ein ganz groß 9 Hektar, also Römmlinger Kehl zusammen, das ist der Böschkirfisch. Ich denke, dass wir hier auch hier wieder schaffen. Und ich habe gesagt, da kommen wir holen die mit, das ist auch eine Altholzinsel. Mellissen dürfen aus sich, die sind auch schon ein bisschen mehr hoch, wenn man das von oben gucken, die haben Kronen mehr über die Buche stehen, die sind mehr schnell gewusst. Wir müssen nur gucken, aber ob nicht 2 Mellissen sich oben touchieren, weil die fordern das nicht. Also ein Mellis entwickelt schon am besten, wenn sie gar keine Konkurrenz wieder der Krone oben hat. Das heißt, schau immer just hin, wenn dann mal ein Mellis mir steht, wie zum Beispiel hier, dass man hier die schönsten stehen lassen und die anderen einfach wegholen. Das gesagt, das gehen hier vielleicht, ich weiß nicht, ein 10 Beam. Aber wir brauchen so, Mellissen Holz brauchen wir Luft bei der Renaturierung. Da sind sie am Gang, wenn ihr auf Feiz fährt, sind sie am Gang Kimmelberg zu renaturieren, habt ihr schon gesehen. Und da will das Wasserwirtschaftsamt so Barrieren dranlegen mit Holz, für das Wasser noch ein bisschen mehr krängeln möchte und imprätieren hat. Und da brauchen sie Mellissenholz, das heißt, da können wir das doch verwerten, weil das sich an dem Alter da kann ich das noch nicht verwerten. Der Förster erklärt, dass für das ganze Land dieselben Schilder abgestaltet gehen. Das Einzige, was eben ändert, das ist dann der Name von der Reserve. Hier ist die Reserve, die heißt Brucherbirch, Lallingerbirch. Hinweist auch hier einen typischen Biotopbaum, der im Weg steht. Dafür haben sie die Krone waschgeholt und just den Stamm stur gelassen, weil diese bewundert. Wie gesagt, wenn du nicht im Weg gestanden hätte, man die Krone noch stur gelassen, hätte man drüber gelassen. Aber hier wäre es viel gefährlich. Hat so sein können wahrscheinlich dann engem hier im Auto gelehnt oder so, das hat okay Sinn. Wir sind auf einem Platz angekommen, wo früher Motocross gefahren wurde. Auf dieser Platz, wo quasi nicht mehr ein Felsboden ist, befindet sich ein sogenannten Trockenrasen. Und dafür entwickelt sich hier eine Flora, wo einzigartig ist. Weil das Mikroklima ist viel mehr warm, viel mehr Fischkeit, viel mehr Wasser. Dieser Platz muss laut EU-Norm geschützt bleiben. Der Proprietär, den ArcelorMittal ist, hat dem Staat den Auftrag gegeben, diese Plätze zu erhalten. Für das wir aber nicht alle Jahre müssen hier Mähne kommen, am Bagger kommen oder mit der Motorsee kommen. Für das nicht so zu wissen, haben wir die Wanderschäferei. Ich meine, alle Menschen haben sie wahrscheinlich schon von erst gesehen. 1 bis 2 Mal am Jahr organisiert der Biologe Jan Herr, dass Schof und Geissen Plätzen zu kommen. Den hat dann noch nicht nur Schof, sondern auch Geissen dabei. Für was Geissen? Weil Geissen auch Tacken fressen. Schof fressen just Gräser und Geissen gehen aber auch einen Schutz von den jungen Hecken. Auf dieser Platz seht ihr, wie schnell der Borkenkäfer seine Arbeit möchte. Der fichte Bösch war nach 3 Jahren, war den tipptopp gesund. Es hat nach kein Jahr gedauert und es ist schon ein Partybeam aufgestorben. Und wir haben hier 4, hat man da pur Wäschgall, die leihen noch hier. Weil wir Sitzkreis haben für die Kanner. Hier kommen noch relativ viele Schulklassen hin. Wenn da ein umgefallen wäre, die hat keine bis dahin erfahren am Sturm. Da haben wir gesagt, okay, wir holen da 4, holen wir da ein bisschen Wäsche als Sicherheitsgrund und der Rest das kann stehen bleiben. Beim neuen Durchgesetz sind die Losen nicht mehr nur Gemengegrenzen angedeelt, aber sie richten sich nur sichtbare Markierungen.
Dann huet Schöfflinge größt los, dat vom Dorf bis die andere Seite op de Killer Poto geht. De Vierster deit trop hin, dat eng Jocht wichtig ass fir de Bestand vun den Dieren zu reduzieren. Sie machen viel zu viel Schwert am Bösch an de Felder. Teilweise eng Flasch vu d'Arbeet dat Material, wo se net kon gebrauchen aufgelöst huet, dat gesäit jo nach die Laie nach do wie se demos getippt gesinn am Kamion, die Käpercher dort ding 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 ding. Und du hast dann her Beispiel geschieht an dort stand de Pioneerbösch gebildet. Pioneerbösch hauptsächlich mat Birken, Aspen oder Zitterpappel, wie sie nennen. Lallinger Birch weist hinaus eng aufgegrenzte Platz, die ganz aufgeholzt gouf, weil du heute Lärchen drabreien. Weil am Frühjahr hatten sie die Eichbrote gemäht und die war leider Gottes gefries gehen. Sie sind schüss nach Plommen gefunden. Ein Spezialist in den Dingen gemäht, der nicht Plomme fand, muss aber kein Hand gewichen. Da kann auch ein Katz gewichen, kann auch ein Fuß gewichen, weil das kriegen wir ja meist von den Leuten gesagt, ja, wir müssen 100er Länge halten, wenn es der Fehler schon mehr wie es dann am Fuß. D'Arbeet, den er immer der Proprietär von den Minieren ass, muss dafür sorgen, dass Dagänge so sicher sind, für dat keine Personen können rankommen. Dagänge können nicht so getippt gehen, weil sie Dinge nach immer als ein Daheim für die Fledermaus. Und dann bleibt die Dinge op, die Galerie op. Fledermaus können dann rausfliegen, das ist kein Problem, aber es geht keiner ran. Also die wollen rangehen, die können egal wie ran. Du musst aber doch schon forcieren, drüber klammen oder mit einer Zange oder mit einer See alles Futti machen. Mit Arbeit hat die Obligation, für sämtliche Abgänge zu schützen. Am haben die Wies, wo mit den Stämmen aufgegrenzt ist, haben wir, wie gesagt, für 2 Jahre haben wir, gibt so 87% von der Vegetation als aufgeholzt gehen und auch sogar die Wurzeln rausgeholt gehen. Für was Wurzeln rausgeholt gehen, wenn es Schuss aufschneidet, die Birken, die Weiden und die Pöppeln, die schießen direkt aus. Das heißt, du hast in 2-3 Jahren hast du so ein Büsch durchstehen. Das hat keinen Sinn. Dafür wird die aufgeschnitten und dann holt sie raus. Und dann mit einem Bagger oder mit einem Treul, die Wurzel steckt auch ganz entwurzelt, dass man nicht das Problem haben, dass sie noch schießen.